أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Zurzeit geht es um Hazrat Ali radiallahu ta'ala anhu und in diesem Zusammenhang schreibt Hazrat Muslim radiallahu ta'ala anhu über das Märtyrertum von Hazrat Ali radiallahu ta'ala anhu. Die Sache war noch nicht ganz klar, als die Gruppe der Khawarij untereinander beriet und sagte, dass diese Fitna beseitigt werden sollte, indem man alle großen Männer tötet. Und deren tapfere Menschen beschlossen, dass einer von ihnen, Hazrat Ali, der andere Hazrat Muawiyah und Amr bin As, zu einem Zeitpunkt an einem Tag töten würden. Derjenige, der zu Hazrat Muawiyah ging, griff ihn an, aber er schaffte nicht, ihn zu treffen, richtig zu treffen. Hazrat Muawiyah wurde nur verletzt. Er wurde festgenommen und später getötet. Derjenige, der Amr bin As töten wollte, blieb auch erfolglos, weil Amr bin As nicht zum Gebet gekommen war aufgrund der Krankheit. Derjenige, der gekommen war, um das Gebet zu leiten, in seiner Vertretung, statt Hazrat Amr bin As, er tötete ihn und wurde gefasst und selber dann auch getötet. Derjenige, der Hazrat Ali töten wollte, er ging raus und als Hazrat Ali morgens zum Fajr-Gebet aufstand und das Gebet leiten wollte, griff er ihn an. Und er wurde schwer verletzt und der Angreifer sagte, oh Ali, es ist nicht dein Recht, dass man alles glaubt, was du sagst und dem befolgt, was du sagst. Denn dieses Recht hat Allah allein. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatte den Märtyrertod von Hazrat Ali vorhergesagt und Hazrat Ubaidullah überliefert, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam zu Hazrat Ali sagte, oh Ali, weißt du, wer der Unglückseligste von den Ersten und den Letzten sein wird? Hazrat Ali sagte, Allah und sein Prophet wissen es am besten. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, unter den Ersten ist der Unglückseligste jener, der die Kamelstute von dem Propheten Saleh die Pfoten geschnitten hat. Und von den Letzten wird derjenige der Unglückseligste sein, der dich mit einem Speer an dieser Stelle treffen wird und töten wird. Und der heilige Prophet zeigte, an welcher Stelle es sein wird. Eine Sklavin sagt, dass sie überliefert, dass sie dabei war, Hazrat Ali Wasser zu geben und Hazrat Ali nahm sein Bart bis zur Nase und sagte zu seinem Bart, wie schön, du wirst eines Tages mit Blut voll sein. Und er wurde am Freitag wurde er getötet. An einer Stelle wird über den Märtyrertod überliefert, Ibn Hanfia überliefert, dass ich und Hazrat Hassan und Hazrat Hussein
im Hammam saßen, als zu uns Abu Muljam kam. Als er hineintrat, sagte Hassan und Hussein, zeigten Abneigung und sagten, wie wagst du es, so hier hineinzukommen? Und ich sagte zu beiden, kümmert euch nicht um ihn. Denn er hat die Absicht, alles gegen euch zu tun und es ist viel schwerwiegender, was er gegen euch tun will. Aber beim Angriff auf Hazrat Ali wurde Ibn Muljam als Gefangener hereingebracht und Ibn Hanfiya sagte, ich habe ihn bereits an dem Tag gekannt, an dem er zum Hammam kam zu uns. Und Hazrat Ali sagte, dies ist ein Gefangener, ihr sollt gastfreundlich sein zu ihm und ihr sollt ihm Ehre geben. Wenn ich am Leben bleibe, dann werde ich ihn töten oder ihm vergeben. Und wenn ich tot bin, dann soll er als Rache getötet werden, aber es soll nicht das Maß überschritten werden, denn Allah liebt nicht die Maßlosen. Hazrat ibn Abbas, befreiter Sklave, Gussab überliefert, dass Hazrat Ali, meinen älteren Sohn, ein Testament hinterließ und sagte, du sollst nicht in den Bauch oder in den Geschlechtsteilen von Ibn Muljam in den Speer reintun. Es wurden 3 Männer beauftragt, Abdurrahman bin Muljam, Muradi, vom Stamm Himyar, und erzählte zu den Murad, der Familie von Kinder, Burak bin Abdullah Tamimi und Amr bin Buqair Tamimi. Diese 3 versammelten sich in Mekka und schworen, dass sie die 3 Ali bin Abu Talib, Muawiyah bin Abu Sufyan und Amr bin As töten werden. Das waren die 3 Namen, die Muslim auch hier überliefert hatte oder von denen er berichtet hatte. Und sie würden die Menschen befreien. Und Abu Muljam sagte, ich werde Ali bin Abu Talib töten. Burak sagte, ich werde Muawiyah töten. Und Amr bin Buqair sagte, ich werde euch von Amr bin As befreien. Und sie schworen zusammen und gaben sich gegenseitig gaben sich gegenseitig die Versicherung, dass sie alle 3 die ihnen zugewiesenen Männer töten werden oder selbst sterben werden. Sie werden so weit gehen, dass sie entweder töten oder selbst sterben. Werden nicht zurückkehren. Und sie beschlossen, die 17. Nacht des Ramadan auszuwählen. Jede Person ging zu der jeweiligen Stadt, wo diese 3 Personen waren, die sie töten wollten. Abdurrahman bin Muljam kam nach Kufa, traf sich mit seinen Kharijiten, mit den Freunden, aber er erzählte nicht von seinem Plan. Er traf sie und sie trafen ihn. Eines Tages sah er eine Gemeinde von Temur Rebab, wo eine Frau war, Qatam binte Shijna bin Adi. Hazrat Ali hatte in der Schlacht von Naharwan seinen Bruder und seinen Vater getötet. Diese Frau, Ibn Muljam, verliebte sich in diese Frau und wollte sie heiraten. Und sie sagte, ich werde dich nicht heiraten, solange du mir nicht versprichst, eine Sache versprichst. Ibn Muljam sagte, sag, was du haben möchtest. Sie sagte, 3000 und den Tod, 3000 Dirham und den Tod von Ali ibn Abi Talib. Er sagte, ich schwöre, ich bin hier in diese Stadt gekommen, um Ali bin Abu Talib zu töten. Und ich werde dir all das geben, was du wünschest. Ibn Muljam traf Shajir bin Bashara Ujri und erzählte ihm von seiner Absicht und sagte, er soll bei ihm bleiben. Shabib
hörte ihm zu und stimmte zu. Ibn Muljam, der Ali töten wollte, ging in die Moschee von Aschas und Aschas sagte zu ihm: Wach auf, der Morgen ist angebrochen. Abdurrahman bin Muljam und Shabib bin Bajra standen auf und nahmen ihre Schwerter und setzten sich hin, dort, wo Hazrat Ali hinauskam. Hazrat Hassan bin Ali überliefert: Ich ging morgens zu Hazrat Ali und saß dort, und Hazrat Ali sagte: Ich habe die ganze Nacht meine Familie geweckt und dann bin ich müde geworden und schlief ein, und ich sah im Traum den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, und ich sagte: O Prophet Allah sallallahu alaihi wasallam, ich sehe viel Streit in ihrer Gemeinschaft und ich fürchte, dass ein Unfriede kommt. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte: Du sollst gegen sie beten zu Gott. Und ich sagte: O Allah, gib mir das, was besser ist als sie, und gib ihnen Schlimmeres. Ibn Labah, der Muazzin, kam und sagte: Die Gebetszeit ist angebrochen. Und Hazrat Hassan sagt: Ich nahm die Hand von Hazrat Ali und er stand auf und wollte gehen. Ibn Labah war vor ihm und ich war hinter ihm. Als er von der Tür hinausging, sagte er mit lauter Stimme: O ihr Leute, Salat, Salat, das Gebet, das Gebet. Und so machte er jeden Tag, das sagte er jeden Tag. Wenn er rausging, hatte er eine Peitsche und er weckte die Leute, indem er mit der Peitsche an der Tür schlug. Und diese Angreifer gingen zu ihm, und die Augenzeugen sagen, dass sie das Schwert aufblitzen sahen und jemanden sagen hörten: O Ali, das ist für Gott, nicht für dich. Dann sah ich ein zweites Schwert und beide griffen an. Abdurrahman bin Muljams Schwert ging zum Kopf von Hazrat Ali bis zum Gehirn und Shabibs Schwert schlug auf die Tür ein. Ich hörte Hazrat Ali sagen: Diese Männer, lass sie nicht fliehen. Und alle griffen sie an. Shabib konnte sich retten. Abdurrahman bin Muljam wurde festgenommen und er wurde zu Hazrat Ali gebracht. Hazrat Ali sagte: Gib ihm Gutes zu essen und gib ihm ein gutes Bett. Wenn ich überlebe, werde ich entweder ihm vergeben oder ihn töten. Wenn ich aber sterbe, dann sollt ihr ihn töten mit mir. Ich werde mich streiten mit Gott über ihn. Das heißt, Gott wird dann entscheiden. Als der Tod von Hazrat Ali nahte, machte er ein Testament, und sein Testament war: Bismillahirrahmanirrahim. Das ist das Testament von Ali ibn Abu Talib. Ali hat hinterlassen: Ich bezeuge, dass niemand anbetungswürdig ist außer Allah. Und Ali bezeugt, dass er der einzige Gott ist, Allah der einzige Gott ist und niemand ihm beigesellt werden kann, und Muhammad sallallahu alaihi wasallam sein Gesandter und Diener ist, den Allah mit Rechtleitung und mit dem wahren Glauben geschickt hatte. Er hatte ihn mit dem wahren, wahrhaftigen Glauben geschickt, damit er diesen Glauben über alle anderen Religionen siegen lässt, ob es den Götzendienern missfällt. Mein Gebet und meine Opfer und mein Leben und mein Tod sind für den Herrn der Welten, und niemand ist ihm gleich, und dies wurde mir befohlen. Und ich gehöre zu den Gehorsamen. Danach: O Hassan, er spricht seinen Sohn an und sagt: O Hassan, ich möchte dir und meiner ganzen Nachkommenschaft und meine ganze Familie möchte ich sagen, dass sie Gott fürchten sollen. Er ist euer Beschützer, und ihr sollt nur im Zustand des Islams die Welt verlassen. Ihr sollt allesamt das Seil Allahs an dem Seil Allahs festhalten und euch nicht untereinander streiten.
Denn ich habe Abul Qasim, den Vater von Qasim sallallahu alaihi wasallam, sagen hören, dass es wichtig ist, Einigkeit zu zeigen, und es ist besser als Nafel und Fasten. Das heißt, die Familienbande oder in Frieden zu leben und Versöhnung zu schaffen, ist sogar wertvoller als das Fasten und als die freiwilligen Gebete. Ihr sollt auf eure Verwandten achten und sie gut behandeln. Allah wird euch gut rächen. Ihr sollt euch fürchten vor Gott aufgrund der Weisen. Ihr sollt sie weder zwingen, dass sie mit ihrer Zunge von euch etwas verlangen sollen, noch sollt ihr sie verloren gehen lassen. Ihr sollt euch aufgrund der Nachbarn vor Gott fürchten, denn der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat genau dies gesagt. Er sagte immer, dass man auf die Rechte der Nachbarn achten musste, und wir dachten, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam die Nachbarn vielleicht sogar mit dem das Erbrecht geben würde. Ihr sollt euch vor Gott fürchten, vor den Geboten des heiligen Koran, und die anderen sollen euch darin nicht überlegen sein. Ihr sollt euch fürchten aufgrund des Gebets, denn das ist die Säule eures Glaubens. Ihr sollt euch fürchten vor Gott aufgrund des Hauses Gottes. Das sollt ihr niemals leer werden lassen, denn wenn dies leer bleibt, dann werdet ihr kein anderes Haus bekommen, was ihm gleich ist. Und ihr sollt, was das Dschihad angeht, vor Gott fürchten. Und ihr sollt mit eurem Geld und eurem Haben gut Dschihad machen, und ihr sollt euch fürchten, denn das sorgt dafür, dass der Zorn Gottes kalt wird. Und ihr sollt aufgrund der Verantwortung gegenüber dem heiligen Propheten Gott fürchten. Ihr sollt kein Unrecht begehen. Und ihr sollt aufgrund der Gefährten des heiligen Propheten Gott fürchten. Denn der heilige Prophet hat für sie ein Testament hinterlassen. Und ihr sollt die Armen und die Weisen aufgrund der Weisen und der Armen vor Gott euch fürchten. Ihr sollt sie beteiligen an eurem Reichtum. Und ihr sollt Gott fürchten. Aufgrund derer, die eure Rechte besitzt. Das heißt, eure rechte Hand besitzt, die ihr besitzt. Und ihr sollt euer Gebet beschützen und euer Gebet beschützen. Dann sagte er, ihr sollt aufgrund des Wohlgefallen Allahs nichts als ihn fürchten. Ihr sollt das Wohlgefallen Allahs immer vor Augen haben. Jener Gott wird für euch genug sein, gegen jenen, der euch Schaden zufügen möchte und der Rebellion gegen euch übt. Und ihr sollt Gutes den Menschen sagen, so wie Allah euch befohlen hat. Amr bin Maruf, das heißt, ihr sollt das Gute gebieten und vom Schlechten abhalten, sonst werden die Schlechten über euch regieren. Auch eine sehr wichtige Sache. Ihr sollt das Gute gebieten und vom Schlechten fernhalten. Das sollt ihr immer befolgen. Niemals davon abhalten, sonst wird es passieren, dass die Schlechten über euch regieren werden. Und dann werdet ihr beten, aber die Gebete werden nicht erhört werden. So passiert es in den muslimischen Völkern. Ihr sollt untereinander Kontakte pflegen und ihr sollt euch helfen ohne Schmerz. Ihr sollt nicht Feindschaften sehen, noch sollt ihr den Kontakt abbrechen, noch sollt ihr Zwietracht sehen. Ihr sollt euch unterstützen in guten Dingen und ihr sollt euch nicht unterstützen in Sünden und Unfrieden. Ihr sollt Gott fürchten. Wahrlich, Allah bestraft die Maßlosen. O ihr respektvollen Mitglieder der Familie, Allah möge euch beschützen und durch den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam beschützen, das heißt durch euer Vorbild. Möge der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sozusagen immer lebendig bleiben. Ich übergebe euch Gott und sende Frieden und Barmherzigkeit auf euch. Abu Sinan überliefert, als Hazrat Ali verwundet war, ging er, um ihn zu treffen, und der Überlieferer sagt, ich sagte, O Amirul Mu'minin, Sie sind verwundert und wir sind sehr besorgt. Hazrat Ali sagte, ich schwöre bei Gott, ich bin nicht besorgt, denn der wahrhaftige heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatte mir prophezeit, dass ich an diese und diese Stelle getroffen werden würde, und er zeigte auf seinen Kopf und sagte, dass
so viel Blut fließen wird, dass dein Bart rot sein würde voller Blut. Und das wird der unglückseligste Mensch sein, der dich töten wird. So wie der Unglückselige der Samud, der die Kamelstute von Salih beschnitt. Hazrat Ali sagte über seinen Mörder Abu Muljim: Lasst ihn sitzen, wenn ich sterbe, dann lasst ihn töten, aber ihr sollt nicht das Maß überschreiten und sein Gesicht entstellen, und wenn ich lebendig bleibe, werde ich entweder ihm vergeben oder ihn töten lassen. Also Muslim Maud radhiyallahu anhu sagt, in der Geschichte heißt es, dass Hazrat Ali radhiyallahu anhu jemand ihn angriff und er wurde festgehalten. Muslim Maud hat geschrieben, dass es im Bauch war, aber das war vielleicht auch der Bauch, aber in erster Linie im Kopf. Vielleicht dachte er oder hat das als Redewendung benutzt. In den meisten Überlieferungen heißt es, dass er im Kopf angegriffen wurde. Er wurde gefasst und die Gefährten fragten ihn, was sollen wir mit ihm machen? Und er holte Hazrat Imam Hassan und machte einen Wasiat und sagte, wenn ich sterbe, dann sollt ihr euch rächen mit seinem Tod. Wenn ich aber am Leben bleibe, lasst ihn noch am Leben. Amr Simur überliefert, als Hazrat Ali mit dem Schwert angegriffen wurde, ging ich zu ihm. Er hatte seinen Kopf umhüllt und ich sagte, O Amir al-Mu'minin, zeigen Sie mir Ihre Wunden. Und er zeigte sie mir. Ich sagte, das ist doch nichts, es wird wieder gut werden. Und Hazrat Ali sagte, ich werde euch bald verlassen. Seine Tochter Kulsum fing an zu weinen hinter dem Vorhang und er sagte, du sollst ruhig sein. Wenn du das siehst, was ich sehe, würdest du nicht weinen. Und ich sagte, O Amir al-Mu'minin, was sehen Sie denn? Und er sagte, das ist eine Armee von Engeln und das ist der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam. Ich sehe, wie er sagt, die Propheten sind da und die Engel sind da und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ist auch da. Und er sagt, O Ali, du sollst glücklich sein, denn die Stelle, zu dem du gehst, ist viel besser als da, wo du bist. In einer Überlieferung heißt es, als Hazrat Ali mit seinem Testament fertig war, sagte er, ich sage zu euch allen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Und danach sagte er nichts mehr außer La ilaha illallah, bis seine Seele seinen Körper verließ. Als Hazrat Ali ibn Abu Talib verstarb, da stand Hazrat Hassan bin Ali am Thron, am Pult und sagte, O ihr Menschen, heute Nacht ist ein Mensch gestorben, der größte war. Es gab keinen größeren als vor ihm und nach ihm wird es auch keinen geben. Als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ihn irgendwo schickte, war Gabriel mit ihm und Gabriel war rechts von ihm und Michael war links von ihm. Und er ging nicht zurück, bis er nicht siegte. Er hat 700 Dirham hinterlassen. Er wollte auch dieses Geld ausgeben und einen Sklaven kaufen. Und seine Seele ging am 27. Ramazan, das heißt in der Nacht, wo Jesus starb. In einer anderen Überlieferung heißt es in der 17. Nacht im Ramadan, 40 Jahre nach der Hijra, das war das Jahr, 40 Jahre nach der Hijra, das waren 4 Jahre und 8 Monate, die er als Khalifa und als Kalif des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam innehatte. Es heißt in einem Buch, und hat Imam Hassan überliefert, er sagte, O ihr Menschen, heute ist er verstorben, der nicht erreicht wurde von den Menschen, die vor ihm waren, und noch wird jemand ihn erreichen. Der heilige Prophet pflegte ihn zur Schlacht zu schicken. Gabriel war rechts von ihm und Michael war links von ihm. Und er ging und er kam nie zurück ohne einen Sieg. Und er hat nur 700 Dirham hinterlassen. Und auch die wollte er ausgeben und einen Sklaven kaufen. Und er ging in jener Nacht, in der Jesus, Sohn der Maria, zum Himmel ging. Das heißt, starb am 27. Ramadan.
Hazrat Ali wurde gewaschen von den beiden Söhnen und von einem anderen Gefährten und Hazrat Hassan verrichtete das Namaz Janaza, leitete das Namaz Janaza, machte 4-mal Takbir. Es wurde ihm das Kaffen gegeben ohne das Hemd. Beim Sehri wurde er begraben. Es gab einen Moschus, den er hatte, der dem heiligen Propheten, der vom Körper des heiligen Propheten auch angewandt wurde am Körper. Und Hazrat Ali wollte, dass dieser Moschus auch ihm aufgetragen wird. Über sein Alter gibt es verschiedene Überlieferungen. Einige sagen, dass er 57 Jahre alt wurde, andere sagen 58, andere sagen 65, 63. Die meisten sagen aber, dass er 63 Jahre alt war und es scheint richtig zu sein. Wo ist das Grab von Hazrat Ali? Das wird auch gefragt. Es gibt verschiedene Überlieferungen in der Geschichte. Hazrat Ali wurde in Kufa begraben in der Nacht und es wurde geheim gehalten, wo er begraben wurde. In der Jamia-Moschee von Kufa lautet auch eine Überlieferung, Hazrat Imam Hassan und Imam Hussein hatten gemäß einer anderen Überlieferung seinen Leichnam nach Medina gebracht und bei Hazrat Fatma in Baqi, in Jannatul Baqi begraben. In einer anderen Überlieferung heißt es, dass als beide den Leichnam von Hazrat Ali auf ein Kamel legten in einer Box und fanden einige Leute dieses Kamel und sie sahen, dass dort ein Leichnam ist und begruben es, ohne zu wissen, wo es ist, und man weiß nicht, wo das Grab von Hazrat Ali befindet. Gemäß einer anderen Überlieferung heißt es, dass Hazrat Ali in Kufa bei Jada bin Khubaira irgendwo über Nacht begrub. Und es wird gesagt, dass es der Enkel von Hazrat Ali war. Imam Jafar Sadiq sagt, dass nachts sein Janaza verrichtet wurde und in Kufa wurde er begraben und sein Grab wurde geheim gehalten. Es war aber in der Nähe von Qasr Imarat. Hazrat Imam Hassan leitete das Janaza von Hazrat Ali gemäß einer anderen Überlieferung und begrub ihn außerhalb von Kufa und sein Grab wurde geheim gehalten aufgrund der Furcht, dass die Khawarijiten ihn und seinen Leichnam oder sein Grab schänden würden. Einige Schiiten sagen, dass sein Grab sich in Najaf befindet, dort wo heute der Ort Mashhad und Najaf ist. In einer anderen Überlieferung heißt, dass Ali in Kufa getötet wurde, aber sein Grab ist unbekannt. Nach dem Tod von Hazrat Ali leitete Hazrat Imam Hassan das Janaza und begrub ihn in Kufa, in Darul Amara. Allama ibn Yasir schreibt, dass diese Überlieferung sehr berühmt ist und wer sagte, dass man ihn auf ein Tier lud und es wegging und niemand weiß, wo es ist, das ist falsch und er hat übertrieben, das ist nicht richtig, sagt er. Der Überlieferer sagt etwas, wovon er nichts weiß, sagt er, und weder die Vernunft noch die Schariat lassen dies zu. Und diejenigen, die glauben, dass Hazrat Ali in Mashhad und Najaf ist, sie liegen auch falsch, es gibt keinen Beweis dafür. Und das scheint auch nicht wahr zu sein, sagt er. Das heißt vielmehr, dass Hazrat Mughira bin Shoba dort begraben wurde. Imam Ibn Taymiyyah sagt, dass in Najaf ein Ort gibt, der Mashhad heißt. Und einige sagen, und viele sagen, die meisten sagen, dass dort nicht Hazrat Ali begraben wurde, sondern Hazrat Mughira bin Shoba. Die Ahl Bayt und Schiiten haben in Kufa niemals davon berichtet, 300 Jahre lang, dass dies das Grab von Hazrat Ali sein würde. 300 Jahre nach dem Tod wurde angenommen, dass das Grab von Hazrat Ali ist. Und deswegen scheint es falsch zu sein, dass das Grab von Hazrat Ali ist. Und in einer anderen Überlieferung heißt es, dass Allah besser weiß, welche Aussage richtig und falsch ist. Über die Ehen und Kinder von Hazrat Ali heißt es, Hazrat Ali hat
zu verschiedenen Zeiten 8-mal geheiratet. Die Ehefrauen heißen Fatma bint Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Khala bint Jafar bin Qais, Layla bint Masud bin Khalid, al-Banin bint Hizam bin Khalid, Asma bint Umais, Sahaba Habib bint Rabia, Umama bint Abul As bin Rabi, die Tochter von Zainab, die Tochter des heiligen Propheten, also seine Enkelin, Said bint Urwa bin Masud Sakrafi. Und er hatte viele Kinder, über 30 Kinder, 14 Jungen und 19 Töchter. Seine Nachkommenschaft ging über Hassan, Hussein, Muhammad bin Hanfiya, Abbas bin Galabia und Amr bin Daghlawiya weiter. Über die Fähigkeiten und Vorzüge von Hazrat Ali heißt es, Hazrat Ibn Abbas überliefert, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, ich beschütze Ali und jeder, der kämpfen will, soll kommen. Hazrat Muslim Maud sagt, dass Hazrat Ali sagte, dass der tapferste Hazrat Abu Bakr war. Und dann sagte er in der Schlacht von Badr, als eine Hütte für den heiligen Propheten gebaut wurde, wurde die Frage gestellt, wer ihn beschützen würde. Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu ging sofort mit seinem Schwert und beschützte die Hütte voller Tapferkeit. Genauso heißt es in der Überlieferung, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam einmal sagte, ich bin die Stadt des Wissens und Ali ist die Tür in dieser Stadt oder das Tor dieser Stadt. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat ihn als einen großen Gelehrten bezeichnet. Und beim Khaybar hatte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ihm die Flagge gegeben zu einem sehr prekären Zeitpunkt. Und es scheint, dass die Gelehrten auf jeden Fall sehr tapfer waren zur Zeit des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, sagt Muslim oder Selat in diesem Zusammenhang. Hazrat Ali überliefert, dass es eine Zeit gab, als ich Steine auf meinem Bauch hatte aufgrund des Hungers, und heute habe ich die Möglichkeit, dass ich 4000 Dinar Zakat zahle. Und in einer anderen Überlieferung heißt es 40.000 Dirham. Eine andere Überlieferung besagt, dass ich Hazrat Ali sah, wie er ein dickes Tuch umhüllte. Und er sagt, ich habe 5 Dirham dafür ausgegeben. Und wer mir einen Profit von 1 Dirham gibt, dem werde ich das verkaufen. Und der Überlieferer sagt, ich sah einen Beutel von einigen Dirham bei Hazrat Ali. Und er sagte, das ist ein Teil, der mir gehört von einer bestimmten Schlacht. Auf seinem Hazrat Alis Ring stand Allahul Maliku, Allah ist der König. Jumair bin Umair überliefert, ich ging zu Hazrat Aisha mit meiner Tante und sie fragte, wer war der Liebste dem heiligen Propheten? Und Hazrat Aisha sagte Fatima. Und dann fragte sie, und was ist mit unter den Männern? Und sie sagte, ihr Ehemann, also Ehemann von Fatima, Hazrat Ali. Hazrat Salba sagt, Hazrat Saad bin Obada war auf jeder Schlacht, hielt er die Flagge, aber als gekämpft wurde, hatte Hazrat Ali bin Abu Talib die Fahne bei sich. Eine Person der Saqif sagte, dass Hazrat Ali mich zum Gouverneur von Sabul machte. Sabul ist ein Ort bei Shiraz in Persien, 100 Meilen von Shiraz, und sagte, du sollst keinem die Peitsche geben aufgrund von einem Dirham, Steuern, und du sollst nicht den Menschen alles wegnehmen, und im Sommer und Winter sollt ihr nicht ihre Kleider nehmen. Ihr sollt also nicht die Steuern so nehmen, dass es ihnen schlecht geht, und ihr sollt auch kein Vieh von ihnen verlangen,
was sie selber benutzen für ihre Arbeit. Und ihr sollt nicht jemanden stehen lassen für einen Dirham. Oder auch für die Jizya sollt ihr nicht jemanden eine Last auftragen. Ich sagte, O Amirul Mu'minin, dann werde ich zu ihnen so zurückkehren, wie ich gehe. Hazrat Ali sagte, dir sei wohl, dann komm von mir aus mit leeren Händen zurück. Mir wurde befohlen, dass wir nur das Geld nehmen, was darüber hinaus ist, als das, was sie benötigen. Hazrat Ibn Abbas sagt, der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, du bist mein Bruder zu Hazrat Ali und mein Freund. Ali bin Rabia überliefert, ich ging zu Hazrat Ali, als ein Tier kam, damit er reiten würde, und als er seinen Fuß dort legte, sagte er dreimal Bismillah. Als er aufrecht saß, sagte er Alhamdulillah. Dann sagte er Subhanallah, sakhara lana haza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Heilig ist das Wesen, das dies uns gefügig gemacht hat, obwohl wir nicht die Macht dazu hatten. Und wir werden zu unserem Herrn zurückkehren. Dann sagte er dreimal Alhamdulillah und dreimal Allahu Akbar. Dann betete er Subhanaka inni qad zalamtu nafsi faghfirli wa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Du bist heilig, ich habe wieder meine Seele gesündigt, vergib mir also, denn es gibt niemanden, der vergibt außer du. Dann lächelte er. Der Überlieferer sagt, ich sagte, O Amirul Mu'minin, weswegen lächeln Sie? Und er antwortete, ich habe genauso gesehen, dass der heilige Prophet genauso gehandelt hat, und er lächelte, und deswegen lächle ich auch. Und das Dali sagt, ich sagte, O Prophet Allahs, weswegen lächeln Sie? Und der heilige Prophet sagte, wahrlich, der Herr ist mit seinem Diener sehr zufrieden, wenn er sagt, O mein Herr, vergib mir meine Sünden. Es gibt niemanden, der die Sünden vergibt, so wie du. Und deswegen lächelte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, und deswegen lächle ich. Yahya bin Yamar überliefert, einmal hielt Hazrat Ali bin Abu Talib eine Rede, und er sagte, oh ihr Menschen, vor euch sind Menschen dahingegangen und verloren gegangen, weil sie Sünden begangen haben. Und als sie das Maß überschritten, gab es verschiedene Strafen, die überkamen. Deswegen sollt ihr nur zum Guten aufrufen und vom Schlechten abhalten, bevor eine Strafe auf euch kommt, wie auf sie. Ihr sollt wissen, Gutes zu gebieten und Schlechtes zu verbieten, wird euch weder zum Tod führen, noch euch arm werden lassen. Also Jabir radhiyallahu anhu überliefert, einmal gingen wir mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam in ein Haus einer Ansari-Frau, die etwas Essen zubereitet hatte. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, ein paradiesischer Mensch wird gleich zu euch kommen. Und Hazrat Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu kam hinein. Und wir sagten, gesegnet seist du. Und dann sagte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam noch einmal, jetzt wird wieder ein paradiesischer Mensch kommen. Dann kam Hazrat Umar hinein. Und wir sagten, herzliches Mubarakbad. Dann sagte er ein drittes Mal, jetzt wird ein paradiesischer Mensch zu euch kommen. Und der Überlieferer sagt, dass ich sah, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam seinen Kopf versteckte und sagte, O Allah, wenn du willst, dann soll dies Ali sein. Und dann kam Hazrat Ali und wir gaben ihm Glückwünsche. Hazrat Anas überliefert, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, 3 Männern gehört das Paradies, Ali, Ammar und Salman. Das Paradies ist stolz auf sie. Abu Salman Nahdi überliefert, dass Ali sagte, einmal hatte der heilige Prophet meine Hand bei sich und wir gingen in einen Garten in Medina und ich sagte, O Prophet Allahs, wie schön dieser Garten ist. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, du wirst im Paradies einen viel schöneren Garten haben als diesen. Hazrat Ammar bin Yasir überliefert, dass ich den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam sagen hörte, O Ali, Allah hat dir eine Fähigkeit gegeben, die die größte Fähigkeit ist, die er seinen Menschen gegeben hat, nämlich du begehrst nicht die Welt. Allah hat dich so beschaffen,
dass du weder von der Welt etwas nimmst, noch die Welt von dir etwas nimmt. Das heißt, du hast keinen Wunsch, die Welt zu bekommen, noch sind die weltlichen Menschen zu dir zugeneigt. Deswegen, und Allah hat dir die Liebe zu den Armen gegeben. Sie sind froh, dass sie dich als Imam haben und du bist froh, dass du sie als deinen Anhänger hast. Deswegen frohe Kunde jenem, der dich liebt und der über dir die Wahrheit sagt, und verloren jeder, der Argwohn gegen dich hegt und für dich lügt. Jene, die dich lieben und die die Wahrheit für dich sprechen, sie werden im Paradies deine Nachbarn sein und werden deine Gefährten sein, und diejenigen, die Argwohn hegen gegen dich und Lügen erdichten gegen dich. Allah hat dies beschlossen, dass im Tage des jüngsten Gerichts sie unter den Lügnern sein werden und dort stehen werden. Hazrat Muslim Maud sagt, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, im Paradies wird Fatma und Ali mit mir im Paradies sein. Über die 10 Gefährten, über denen das Paradies prophezeit wurde, heißt es, dass Hazrat Ali auch zu ihnen gehört, denen der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam prophezeite, dass sie ins Paradies eintreten werden. Hazrat Said bin Zaid sagt, ich kenne 9 Menschen und ich sage über 9 Menschen, dass sie paradiesisch sind. Und wenn ich über den 10. sage, dass er paradiesisch ist, wird es auch keine Sünde sein. Und man fragt ihn, wie das? Und er sagt, wir waren mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam bei Hira auf dem Berg und es fing an zu beben. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, stopp, sei still, o Hira. Es gibt einen Propheten und Siddiq und Shahid auf dich. Und man fragte, wer sind die 10 paradiesischen Menschen? Und Said bin Zaid sagte, der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam selbst, Abu Bakr, Umar, Usman, Ali, Talha, Zubair, Saad und Abdurrahman bin Auf. Und dann fragte man, wer ist der 10.? Und also Said bin Zaid sagte, der 10. bin ich. Der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam hat auch etwas erläutert, und das ist auch schon vorher genannt worden, über seine Selbstlosigkeit und wie er sein Ego beherrschte. Deswegen ist es wichtig, hier das nochmal zu zitieren. Der verheißene Messias ﷺ sagt, es heißt, dass Ali Karamallah Wajha mit einem Feind kämpfte und nur für Gott gegen einen Feind kämpfte. Und Hazrat Ali überwältigte ihn und stieg auf seine Brust. Er spuckte Hazrat Ali ins Gesicht und Hazrat Ali stieg herab und ließ ihn gehen, weil er sagte, ich kämpfte nur für Gott gegen dich, aber jetzt, da du mich angespuckt hast, wird mein Ego mit eine Rolle spielen und ich möchte nicht, dass ich aufgrund meines Egos dich töte. Daraus ist ersichtlich, dass Hazrat Ali den Feind seines Egos nicht als seinen Feind sah. Und das, der verheißene Messias sagt, eine solche Ehre sollte man besitzen. Man sollte nicht für seine niederen Triebe handeln und jemandem Leid zufügen, denn das führt zum Zorn Gottes. Dann sagt der verheißene Messias Islam weiter, die Emotionen, es gibt verschiedene Emotionen, einmal die Emotionen für das eigene Ego und Emotionen für Gott, und ihr sollt aufgrund dieses Ereignisses sollt ihr eine Lehre ziehen. Das heißt, dass ein Ungläubiger gegen Hazrat Ali kämpfte und sie sich gegenseitig überwältigten. Letzten Endes überwältigte Hazrat Ali ihn und saß auf seine Brust und wollte ihn mit dem Dolch töten, als er ihn anspuckte, dieser Mensch, Hazrat Ali, anspuckte. Als er dies tat, stieg Hazrat Ali von seiner Brust herab und ließ ihn gehen und ging weg. Und er war sehr verwundert und fragte Hazrat Ali, warum haben Sie, nachdem Sie mich so überwältigt haben und ich bin Ihr Erzfeind und dürste nach Ihrem Blut, warum haben Sie danach mich losgelassen? Und Hazrat Ali antwortete, die Sache ist, ich habe keine persönliche Fehde gegen dich. Du kämpfst gegen den Glauben und bekämpfst die Muslime, deswegen kämpfe ich gegen dich und will dich töten. Und
ich kämpfe nur für den Glauben und habe nur wegen dem Glauben gegen dich gekämpft. Aber als du mich angespuckt hast und ich zornig wurde, da dachte ich, dass dies nun eine Sache ist, die mein Ego mit in den Spiel zieht. Deswegen kann ich dir nichts sagen, damit nicht aus egoistischen oder niederen Trieben irgendetwas passiert. Alles, was passiert, soll für Gott sein, nicht für uns. Und wenn dieser Zorn weggeht, dann werde ich genauso mit dir verfahren wie vorher. Und dieser Ungläubige war so überwältigt davon, dass der Unglaube ihn verließ. Und er sagte, was gibt es Besseres als diesen Glauben, dass der Mensch so rein wird? Und er bereute und nahm den Islam an. Das ist wahre Gottesfurcht, die auch ihre Früchte zeigt. Also Muslim hat dies auch zitiert, dieses Ereignis. Dass Hazrat Ali in einem Kampf verwickelt war und ein großer Feind gegen ihn kämpfte. Und stundenlang kämpften sie, es war ein Jude. Und nach vielen Stunden Kampf hat Hazrat Ali ihn überwältigt und saß auf seiner Brust. Wollte mit einem Dolch auf ihn eingehen und töten und der Jude spuckte ihn an. Und Hazrat Ali ließ sofort los und stand aufrecht. Das hat das Muslim auch berichtet. Und der Jude war sehr überwältigt und sagte, was ist denn los? Die haben mich stundenlang gegen mich gekämpft und mich überwältigt und jetzt sind sie sofort weg von mir. Was haben sie da gemacht? Das ist doch unvernünftig. Und Ali sagte, ich habe nicht unvernünftig gehandelt, sondern als ich dich niedergeworfen hatte und du mich angespuckt hast, wurde ich zornig, warum du mich angespuckt hast. Und ich dachte sofort, ich kämpfte bisher nur für Allah und für den Glauben. Wenn jetzt ich mit dir kämpfen würde, dann wäre dies aufgrund meines Egos gewesen und du würdest deswegen sterben. Und das wäre eine persönliche Sache geworden. Nicht für das Wohlgefallen Gottes. Deswegen ließ ich von dir ab. Wenn der Zorn weggeht, dann werde ich für Gott wieder kämpfen. Der Rest wird inshallah in der nächsten Freitagsansprache wird es weitergehen. Ich möchte noch eine andere Sache sagen. Heute beginnt das neue Jahr, der erste Tag des neuen Jahres und der erste Freitag. Beten Sie, dass dieses Jahr für die Jamaat, für die ganze Welt, für die ganze Menschheit segensreich sein soll. Wir sollten unserer Pflicht nachgehen, mehr als früher Gott anbeten, anflehen, in unseren Gottesdiensten unser Niveau erhöhen und möge auch die Welt den Sinn ihres Daseins verstehen und die Pflichten Gottes erfüllen und die Pflichten gegenüber der Menschheit, gegenüber untereinander einhalten innerhalb der Gebote Gottes. Mögen sie die Rechte der Menschheit erfüllen. Sonst wird Allah auf seine Art und Weise die Welt auf ihre Pflichten aufmerksam machen. Mögen wir und alle Menschen der Welt diesen Punkt verstehen und unser Diesseits und Jenseits retten. Seit einem Jahr befinden wir uns in einer sehr gefährlichen Pandemie. Kein Land der Welt ist verschont geblieben von dieser Pandemie. Es gibt mehr Opfer und weniger Opfer in verschiedenen Ländern. Aber es scheint, dass die meisten Menschen gar nicht sich darum kümmern wollen, dass diese Pandemie auch deswegen gekommen sein kann, dass wir aufmerksam werden von Gott auf unsere Pflichten. Vielleicht will Allah uns wecken und sagen und aufmerksam machen. Und das denken die wenigsten. Vor einigen Monaten habe ich viele Regierungsoberhäupter, habe ich ihnen Briefe geschrieben und über diese Krankheit, über Covid auch einiges gesagt und aufmerksam gemacht und auch in den Worten des feisten Messias al-Islam aufmerksam gemacht, dass diese Heimsuchungen von Gott
kommen, weil wir die Pflichten nicht einhalten gegenüber Gott, sondern dass wir Unrecht begehen, die Menschen Unrecht begehen. Deswegen sollen wir darauf aufmerksam machen. Einige Oberhäupter schrieben ja auch zurück, aber das waren sehr weltliche Antworten. Dass wir das auch wollen, und sie antworteten nur weltlich. Über Gott sagten sie gar nichts, ließen sie völlig aus. Und sie sagten, natürlich sollten wir unsere Rechte einhalten. Weder haben sie praktische Schritte eingeleitet oder wollen sie praktische Schritte einleiten, um sich zu verbessern, noch wollen sie ihr Volk zum eigentlichen Sinn und Zweck des Daseins bewegen. Obwohl sie jetzt mittlerweile wissen, dass diese Pandemie eine sehr schwierige Auswirkung haben wird. Jedes Oberhaupt und jeder vernünftige Mensch weiß, dass die Konsequenzen dieser Pandemie sehr gefährlich sein werden. Jeder Analyst weiß das. Trotzdem kommen sie nicht zur eigentlichen Lösung. Sie beschränken sich auf die weltlichen Lösungen. Durch diese Krankheit gibt es nicht nur auf individueller Ebene wirtschaftliche Schwierigkeiten, gesundheitliche Schwierigkeiten, aber vor allem auch wirtschaftliche Konsequenzen, Folgen. Und viele reiche Länder zerbrechen auch daran. Die Welt hat nur eine Lösung, dass wenn die Wirtschaft zerstört wird, dann wird man wieder kleine Länder angreifen und sie unter sich bringen und gefangen nehmen und über sie herrschen und die Bodenschätze ausrauben. Dafür wird es wieder Blöcke geben, die entstehen, und sie entstehen bereits schon. Ein kalter Krieg wird wieder beginnen, und es wird gesagt, dass dieser kalte Krieg schon begonnen hat, in gewisser Weise. Und es ist nicht schwer, dass dann auch ein echter Krieg ausbricht, welcher ein sehr gefährlicher Krieg sein wird. Und die Menschen werden tiefer fallen. Und die armen Länder, die sowieso schon in Schwierigkeiten gibt, auch die Bürger der reichen Länder werden dann auf eine sehr gefährliche Art und Weise daran zerbrechen. Bevor so etwas passiert und die Welt in diese Richtung geht oder das passiert, sollten wir unsere Pflicht erfüllen und die Welt ermahnen. Dieses Jahr wird dann segensreich, wenn wir unseren Pflichten nachgehen und auf diese Art und Weise unseren Pflichten nachgehen. Dass wir die Menschen ermahnen, die Welt ermahnen. Um all dies zu tun, müssen wir uns selbst überprüfen. Wir, die Anhänger des Imams der Zeit, des festen Messias und Imam Mahdi, die an ihn glauben, ist unser Zustand so, dass wir die Pflichten Gottes einhalten und für Gott auch die Pflichten der Menschen, die Rechte der Menschen einhalten? Oder müssen wir uns noch weiter reformieren und die Liebe und Aufrichtigkeit wachsen lassen und auf ein anderes Niveau bringen? Jeder Ahmadi sollte darüber nachdenken, dass er eine große Aufgabe hat, und um diese Aufgabe zu bewältigen, müssen wir als allererstes eine Liebe zwischen uns schaffen und danach die Welt unter dem Banner des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam versammeln, welcher der Banner der Gotteseinheit ist. Nur dann werden wir den Sinn unseres Bets erfüllen können. Nur dann können wir die Pflicht des Bets erfüllen. Und
von den Segnungen Gottes profitieren. Und nur dann können wir das neue Jahr auch uns gegenseitig beglückwünschen und Segenswünsche geben und nehmen. Möge Allah uns die Kraft dazu geben. Und möge jeder Ahmadi Mann und Frau und Jung und Alt dies verstehen und versprechen, dass wir dieses Jahr in der Welt eine Revolution hervorrufen wollen und alle unsere Fertigkeiten und Fähigkeiten dafür aufwenden wollen. Möge Allah jedem Ahmadi die Kraft dazu geben. Heutzutage sollten wir auch für die Ahmadis in Pakistan und für die in Algerien beten. Und das habe ich schon bereits mehrfach daran erinnert. Beten Sie für diese Menschen. In Pakistan gibt es einige Maulvis und Regierungsbeamte, die in Unrecht voranschreiten. Möge Allah solchen Menschen, die nicht reformiert werden können, möge Allah sie selbst fassen, denn Allah weiß besser, wer sich reformieren kann und wer nicht. Wer sich nicht reformieren kann, möge Allah ihn schnell beseitigen. Die Gesetze der Verunglimpfung des heiligen Propheten werden als Vorwand genommen, um gegen Ahmadis Unrecht zu begehen. Und die Ahmadis sollten, es wird versucht, dass man jeden Kanal der Ahmadis abschneidet, auch jegliche Kanäle der Ausbildung, der Tarbiyat der Ahmadis. Möge Allah diese Situation schnell zum Guten wenden und uns Erlösung geben. Die Barmherzigkeit der Welten, Rahmatul Alamin, der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, diesen Namen sind diese Menschen dabei zu verunglimpfen. Und die Ahmadis sind Menschen, die ihr Leben dahingeben für den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Und die Ahmadis sind es, die am meisten bereit sind, Opfer zu erbringen für den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Und sie sollten am meisten bereit sein zu dienen. Und die Ahmadis sind es, die am meisten dienen. Man kann sogar sagen, wenn jemand diese Aufgabe macht, dann sind es die Ahmadis. Diese weltlichen Menschen können Unrecht gegen uns tun, aber sie sollten wissen, dass wir an jenen Gott glauben, welcher der größte Gott ist und der Gott der Hilfe und der Gott der der Segnungen ist und der genügende Gott ist. Seine Hilfe wird kommen und sicherlich kommt seine Hilfe. Und dann bleibt von diesen weltlichen Menschen und diejenigen, die denken, dass sie Kraft besitzen, nichts übrig. Nicht mal ein Staub bleibt von ihnen übrig. Unsere Aufgabe ist es, dass wir mit Gebeten unsere Gottesdienste füllen. Wenn wir dies tun, werden wir erfolgreich sein. Über Algerien hatte ich bereits gesagt, dass alle entlassen wurden. Ein Gericht hatte dies getan, aber es gab dann ein zweites Gericht, was Strafen, Geldbußen aufgelegt hat, aber auch die freigelassen hat, die Leute. Aber es gibt immer noch einige Gefangene dort. Beten Sie auch für sie, dass Allah sie schnell befreit. Beten Sie für die Gefangenen in Pakistan, dass Allah sie schnell befreit. Unsere Freude, ob es am Anfang des Jahres ist oder am Eid-Tag ist, werden erst dann wahre Freuden sein, wenn wir in der ganzen Welt sehen, dass die Gotteseinheit gepflegt wird und wir die Flagge der Einheit Gottes überall tragen, die der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam gebracht hatte. Und dann werden wir Freuden zeigen können, wenn die Menschheit die wahren Werte der Menschheit versteht, wenn der Hass sich in Liebe verwandelt
Möge Allah uns dieses Glück und diese Freude schnell geben und auch der muslimischen Umma die Kraft geben, dass sie an den verheißenen Messias Mahdi glaubt und der Welt Vernunft geben, dass sie die Pflichten Allahs und der Menschen einhalten. Möge Allah jeden Ahmadi überall beschützen und möge dieses Jahr für jeden Ahmadi und für jeden Menschen ein Jahr voller Barmherzigkeit und Segnungen werden. Und mögen die Schwächen, die wir in den letzten Jahren an den Tag gelegt haben, die den Zorn Gottes entfacht haben oder uns von den Segnungen Gottes beraubt haben, möge Allah uns davor beschützen und uns von seinen Segnungen und von seinen Preisen kosten lassen. Und mögen wir alle wahre Gläubige werden. Möge Allah uns auch die Kraft zu diesen Gebeten geben. Amen. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر